Für mich auch einer der besten Rappers auf der Welt. Mehrfacher Weltmeister im Wortspiel. Einzigartig. Ja. Dann irgendwann sind wir zu dem Entschluss gekommen, dass wir diesen Song werden machen, und ist sehr tiefgründig auch und hat den Sinn dahinter, wie er die Schweiz beschreibt, muss ich eigentlich so sagen. Das habe ich toll gefunden. Es gibt Leute, die würden alletwege nie ein Lied vorsingen, so wie ich jetzt hier. Ich singe Und der Max hat, wo wir eigentlich beschlossen haben, dass wir Hemmungen würden wollen machen, ist er eigentlich gerade zu mir gekommen und hat gesagt: „Schau, ich habe schon eine Idee, so wie das tönt.“ Unser Lehrer in der Oberstufe hat uns Mani Matter Lieder gezeigt und vorgesungen und wir haben die auch gesungen. Unter anderem auch Hemmungen. Na, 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 na. Es gibt Leute, die würden alletwege nie ein Lied vorsingen, so wie ich jetzt hier. Schon dort habe ich eigentlich schon gewusst, dass er sehr speziell ist, auf jeden Fall, wie er schreibt und wie er die Lieder überbringt. Aber erst so im Späteren anfangen zu schätzen, wo ich wieder mit dem konfrontiert wurde, wie eigentlich faszinierend ist, was er eigentlich so macht. Ja, bei mir sind es meine Geschwister, gewesen, die von Schule gekommen sind und seine Lieder gelernt haben. Und dann die Heime die Sachen abgespielt haben. So. Dann hat es so eine Phase gegeben, wo dann das wirklich verloren gegangen ist. Und dann eigentlich erst so mit dem Mundart, mit eigenen Liedern machen, so auf Mundart. So irgendwann so 2006, als ich mal mit einem Rapper zusammengekommen bin, der dann viel eben auf das eben geachtet hat. Dass wir Hemmungen, Hemmungen, hey, yeah. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Oh. Wir haben auch unbedingt wollen etwas machen, wo eigentlich komplett anders tönt als das Original und anders interpretieren. Also spannend ist definitiv so ein bisschen das Erweiterte von dem, was er schon eigentlich gemacht hat. Und dann halt einfach nochmal so ein bisschen schmücken mit gewissen Akkorden, die ich zum Beispiel jetzt rausgehört habe, wo sehr nach dem Hemmig jetzt zum Beispiel ist es I Will Survive gewesen. Und dann habe ich dann gedacht, okay, mit der Begleitung von dieser Melodie nochmal unten durch etwas begleiten und dann nachher dann haben wir so und dann nachher hat sich dann mit dem Beatbox habe ich mir das einfach noch so gut können vorstellen und jetzt ist es so ein bisschen eine R&B-Version geworden daraus. Und ja, es ist ein rechter Spaß geworden mit der Zeit. Die Sache. Dun, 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 dun.